Herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich habe heute wieder eine kleine Geschichte für euch, diesmal für Kinder. Und zwar ist die aus meinem Kinderbuch. Prinz und Prinzessin Farbenfroh aus dem Regenbogenwald. Und ich lese mit euch heute das 6. Kapitel. Der Wasserfall. Die Sonne scheint warm und freundlich vom Himmel. Der Prinz und die Prinzessin haben heute den ganzen Tag im Schlossgarten gearbeitet. Sie haben die Sträucher beschnitten, neue Blumen in allerlei wundervollen Farben gepflanzt und alles großzügig gegossen. Das Wasser ist herrlich kühl und Pippa lacht vor Vergnügen. Die beiden tauchen und springen, spritzen und planschen. Nachdem sich Pippa und Philipp so richtig ausgetobt haben, schwimmen sie hinüber zum Wasserfall. Sie stellen sich direkt darunter und lassen das Wasser über ihre Köpfe fließen. Das kühle, klare, blaue Wasser spült all die Anstrengungen der Gartenarbeit weg. Das Wasser fließt über ihre Köpfe, über ihre Schultern und den Rücken. Die Kinder sind ganz still und hören nur auf das Rauschen des Wasserfalls. Kannst du die Stille hören? Das Plätschern entspannt den Prinzen und die Prinzessin. Schwer ihre Beine sind. Pippa
Entspannungsgeschichten für Kinder. Ich verlinke euch gerne das Buch mal unten in der Infobox. Es gibt auch ein von mir eingesprochenes Hörbuch dazu. Das verlinke ich euch ebenfalls. Was sind Entspannungsgeschichten? Unsere Kinder brauchen mehr denn je Oasen der Entspannung und Möglichkeiten vom Alltag abzuschalten. Durch Entspannungsgeschichten lernen Kinder, sich selbst zu entspannen und zur Ruhe zu kommen. Diese Geschichten können einfach ein schönes Ritual vor dem Schlafengehen sein, um dem Kind das Einschlafen zu erleichtern. Oder eine Möglichkeit, dem Kind auch während des Tages eine kleine Pause zu ermöglichen und ihm zur Ruhe zu verhelfen. Dies erfordert keine besonderen Fähigkeiten. Die Geschichten sollten einfach nur ruhig und langsam vorgelesen werden. Am besten entspannen Kinder im Liegen und mit geschlossenen Augen. Diese kleine Geschichte hat euch wieder gefallen. Und wir sehen uns ganz